Diesen wunderschönen Abend im 1090 begrüßen. Wir wissen nicht, wie oft wir noch so schöne Feste feiern können aufgrund der gesetzlichen Lage, aber wir feiern noch so lange wir können und trotzdem genießen Sie es. Ich übergebe das Mikrofon jetzt an Raphael Schawan. Er wird Ihnen einiges über die neue Zigarre erzählen und genießen Sie, genießen Sie, genießen Sie. Ja, danke. Also, auch einen wunderschönen guten Abend von meiner Seite. Ich kann nur sagen, ich genieße schon, ja, es ist wirklich traumhaft hier. Und ich möchte, bevor ich etwas zu der neuen Zigarren, zu der neuen Zigarre sage, einfach auch ganz kurz mich bedanken bei der Frau Friedenthal und ihrem Team dafür, dass sie wirklich hier eine sehr, sehr nette Location ausgesucht haben und auch für die wirklich schon jahrelange gute Zusammenarbeit. Ich mache das bei jeder Veranstaltung, danke zu sagen, und es ist aber wirklich nicht selbstverständlich und da möchte ich noch einfach die Gelegenheit nutzen und mich recht herzlich bedanken. Zumal es auch wirklich so ist, dass die Frau Friedenthal mit ihrem gesamten Team ist wirklich immer wieder dahinter ist, auch solche Abende stattfinden zu lassen und die Rauchkultur hochleben zu lassen. Das ist, mir gefällt schon einmal sehr gut. Für all, ja, kann man ruhig einen Applaus. Ich freue mich ganz besonders, dass ich einige Gesichter hier nicht zum ersten Mal sehe. Ich habe schon erzählt zur AWO, aber ich möchte sie eventuell an diejenigen, die sie schon gehört haben, ein zweites Mal erzählen und allen, die sie noch nicht gehört haben, hoffe ich, dass sie dann doch auch gefällt. Okay, gut. Hintergrundmusik. Das, ja. Davidoff, Marken gehört und schon von Kindesalter irgendwo, das sieht man ja auch hier so ein bisschen an den Dingen, die da mit aufgestellt sind, das Kapitel Musik so in die Wiege gelegt bekommen hat. Seine Eltern waren beide... Ich hätte auch gerne ein Foto von mir. Herr Grimm, können Sie gute Fotos machen? Von mir und von Raphael Schawan? Ja, ich hätte das auch gerne. Ansehen schon. Nein, das ist kein Drama. So, ja, ich bin hier. So. Jetzt machen wir das Gestelle. Dankeschön. Sehen Sie so,
Und jetzt frage ich mal meine Zigarren an, die stinken für die anderen. Ne? Okay. So gehen wir Urbananen. Zum Beispiel, was du kennst die Corazon, die holt sie Jahre relativ heftig. Also ihr raucht ist nicht gern. Da habe ich Gott sei Dank einen Zwackel da bin ich zu Hause. Die gibt es ja nicht mehr, die haben sie aufgelassen. Ne? Leider, Wegen Nikotingehalt. leider, ja. Die waren so stark wie Trinität. Der war am Trinität. Ich meine, ich rauche es gern, wenn es schmeckt. Aber zum Beispiel bei Frauen hat es Mercedes wollen natürlich, wenn er wieder aufpackt, sagen, was ist, kommt auch eine. Ja, jetzt ist alles nächste Woche.